Eine 4,5 Zimmer-Etagenwohnung ist hier zu vermieten. Sie befindet sich in Idstein. Die Wohnung verfügt über eine Einbauküche und einen Parkplatz. Die Wohnfläche der Etagenwohnung liegt bei ca. 103 Quadratmetern. Die Gesamtmiete dieser Etagenwohnung beläuft sich auf 980 €. Kontaktieren Sie uns. Für die Vereinbarung eines Besichtigungstermins stehen wir Ihnen gerne zur Verfügung.